Hallihallo und herzlich willkommen beim Drome Cinema Simulator 2016. Nein, natürlich nicht. Willkommen bei Cities Skylines After Dark. Und wir haben gerade den Eingang zu meiner Stadt gesehen. Ist noch krass. Also ich meine, der Ecke da, der sieht eigentlich noch recht cool aus. So sieht es aus, wenn man da in die Stadt reinzufahren kommt. Über eine ziemlich wellig, hügelige Straße. Fährt man da drauf. Das ist die Hauptstraße, die Hauptverkehrsader von meinem kleinen Imperium. Und so sieht das Ganze von oben aus. Eigentlich recht übersichtlich im Grunde genommen. Zu diesen kleinen Quartierli da, wie das Quartierli, dort das Quartierli. Also ein bisschen verwinkelt und gemacht und da. Und wahrscheinlich sind die Leute noch nie da oben gewesen. Wissen nicht mal, dass es den Stadtteil gibt. Weil eigentlich ist ja die Stadt jetzt schon recht groß. Eigentlich. Aber ich kann euch jetzt schon versprechen, sie wird noch um einiges viel größer. Weil das Ziel ist, mindestens 100.000 an Bevölkerung zu haben. Schön wäre natürlich noch um einiges mehr. Ob das so wird, das werden wir noch sehen. So, letzte Folge habe ich mich ein kleines bisschen am Verkehr angenommen und ja, läuft. Und da schneller gehen. Da hat es halt immer noch, das ist so ein Knotenpunkt auf meiner Stadt. Vielleicht wäre es gescheit, die Straße da halt auch zu einer sechsspurigen zu machen. Das Problem ist aber, glaube ich, nicht ganz sicher, aber ich gemeint, ich hätte da relativ viel Gebäude aufgestellt. Mal schauen, ob das überhaupt würde funktionieren. Also da wird es funktionieren. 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 Da nicht. Da wird es. Da. Ja, das ist die Frage, wieso da nicht? Was habe ich da? Oh, natürlich. Schnell rüber. Das da. Zack. Da kommst du wieder rüber. So. Ja, die Maßnahme hätte müssen sein. Da hat es keins dran vorbeikommen gegeben. Ich frage mich eben auch, was würde passieren, wenn ich die da würde verbinden? Komm, ich mach's einfach mal. Einfach so. Ah, aus Einbahnstraße. Zweispurig. Was haben wir da sonst noch für Auswahl? Nein. Als Velostraße. Zweispurige Velostraße. Ah, ich hätte es normal gehabt. Oh. Jetzt muss der Bus halt auch eine komische Linie fahren, aber es ist, glaube ich, nicht so schnell. Ja, sie wird genutzt. Das ist auf jeden Fall schon mal Fakt. Jetzt ist auch die Frage, wenn das natürlich zu krass wird, das Verkehrsaufkommen da, wird die Straße wieder wegfliegen. Aber momentan geht's noch. Ich weiß was, komm. Egal. Da machen wir eine sechsspurige draus. Einfach nur, weil wir es können. Zack. Und es ist schon um einiges viel besser. Gut, ja, denke ich, die kann man da so sein. Haben wir natürlich die Kreuzung davor auch wieder ein kleines bisschen mehr können entlasten. Jetzt sehe ich aber schon das nächste Problem, nämlich die Straße da. Aber da wäre es eigentlich auch keine grosse Sache, da zu sagen, weißt du was, komm, du bist eine sechsspurige, wieso auch nicht. Ich meine, ich habe ja das sowieso schon lange angekündigt, dass früher oder später wird alles mit sechsspurigen Straßen sein. Es geht einfach mal darum, dass wir da ein bisschen mehr Fluss ins Ganze hineinbekommen. Aber das habe ich heute eigentlich nicht einmal vor zu machen, sondern was ich heute richtig wirklich wollte machen, ist Industriegebiet. Wir haben hier wieder ein kleines Plätzchen frei bekommen durch den Verkauf von der Mülldeponie. Die ist voll da. Wie sieht das aus? Ja, Müllverbrennungsstatus ist noch in Ordnung, aber so zur Sicherheit. Wir da noch eine und da noch eine. Und da und da. Da wir jetzt keine Mülldeponie mehr haben, also die wird jetzt entleert und sobald die leer ist, wird die verkauft, müssen wir natürlich dafür sorgen, dass der Müllverbrennungsstatus, dass der genug hoch ist. Weil sonst haben wir ein Problem. Da läuft's. Da in meinem neuen Gebietli. Ich kann ja eigentlich noch einen Anschluss machen. Oh, da habe ich das jetzt schon gemacht. Nein, das habe ich eben noch nicht gemacht. Ein Anschluss von der innenführenden Straße in meine Stadt, da rauf. Also wir haben jetzt schon einen Anschluss, einen Autobahnanschluss im Grunde genommen, der da reinführt, und zwar da rauf. Aber irgendwie denke ich, es gibt gleich noch genug Autos, die durch die Stadt durchfahren, um da raufzufahren. Also, jetzt mal schauen, es sind doch genug Autos, die immer gerade ausfahren. Ich weiss nicht, woher das die Autos kommen. Na gut, so viel sind es zwar auch nicht mehr. Nein, ich denke, man kann es so sein. Das sieht momentan in Ordnung aus. Vor allem durch das, dass ich ja die gesplittet habe da, dass wir jetzt so zwei Wege haben, die da raufführen, das müsste eigentlich funktionieren. Aber ich kann noch etwas anderes machen. Ich weiß aber nicht was. Ich kann irgendetwas machen wegen der Anbindung als Industriegebiet. Ist das da? Ah nein, die rausführende Straße. Genau. Genau. Die rausführende Straße, die müsste am besten da sein irgendwo. Am besten da sein irgendwo. Ah, die habe ich ja schon, die habe ich auch schon, die ins Industriegebiet habe ich ja auch schon. Ja, da habe ich ja alles gemacht, was ich eigentlich mal vorgehabt zu machen, glaub's. Aber was wir jetzt auf jeden Fall machen, ist die Erweiterung von unserem kleinen, herzigen, putzigen Industriegebiet. Und das läuft wie folgt ab. Wir haben hier oben haben wir die Straße. Die Straße, die bleibt eine sechsspurige. Nein, weißt du was, wir machen jetzt nochmal anders. Aha. Wir nehmen hier einfach eine ganz normale sechsspurige Straße. So. Jetzt bräuchte ich aber gleich ein bisschen Hilfe. Ich möchte das eigentlich auf der gleichen Höhe machen wie das da. Die Straße fliegt nachher wieder weg, keine Angst. So, und das ist ja da die Autobahnausfahrt sozusagen. Ja. Ist das eigentlich schon alles gewesen, was ich wollte machen? Die Straße fliegt wieder weg. Dann muss ich da natürlich das Gebiet wieder zuweisen, dass ich da wieder sage, ah, hat es automatisch wieder übernommen. Gut. Ja, also die Tipps, die gehen mir langsam aber sicher auf den Wecker, ganz ernsthaft jetzt. Kann ich die irgendwo ausschalten? Gehen wir doch mal schnell in die Optionen rein. So, wir sehen da gerade, auf was wir spielen. Ich habe da mit der Schattenqualität, mit der Schattenlänge und mit der Detailstufe ein bisschen müssen runtergehen, weil bei zu grossen Verkehrsaufkommen hat es so stark verruckelt. Das tut mir schon sehr leid. Gameplay wahrscheinlich, da jetzt das kann man aktivieren, Maus, Ingame-Hinweis, Pop-ups anzeigen. Nein. So, that's it. Will fortsetzen. Gut. Also, jetzt müssen wir da schnell auf die Karte schauen von den Ressourcen. Und wir sehen, wir haben da eigentlich ein schönes Forstgebiet, wo bis da rauf würde gehen. Also würde ich sagen, das da gibt unser neues Industriegebiet. Da unten sogar ein bisschen Agrarzeugs. Also machen wir auch ein bisschen auf Agrar. Wieso auch nicht? Sie schreit ja nach Industrie, also gehen wir in die Industrie. Und ich wäre nicht ich, wenn ich es nicht gerade im grossen Stil würde machen. Schau jetzt Folgendes. Gehen wir da eins über. Zack. Jetzt da runter. Da rüber. Jetzt muss ich da Gleich wieder brechen. So. Habe ich eigentlich etwas gebaut? Scheiße. Wo war er gewesen? Wo war er gewesen? Da war er gewesen. So. Ja. So, die Straße, du fliegst wieder weg. Weil das muss natürlich seine Richtigkeit haben, sonst erkenne ich mich. Ja, natürlich. Ah. Also jetzt mal. Der muss weg. Der muss die Straße über. Dann kommt die auf. So, jetzt haben wir es endlich. Dann würde ich sagen, gehen wir bis da. Da. Was wäre denn da? Da über, da nochmal eins rauf. Also respektive muss ich jetzt schnell schauen, wo das da der kommt, wo ich da kann. Nein, eins runter. Ja, genau da. Ah ja, viele würden sich jetzt sicher fragen, was macht der Typ da? Naja, ich mache ein Industriegebiet. Und zwar ein gut durchdachtes Industriegebiet. Nicht einfach irgendetwas, sondern das gibt so etwas richtig Cooles. So. Und zwar geht das saubere Industrie da. Wir sind ja schließlich gerade neben dem Wohngebiet. Und das Industriegebiet bekommt einen eigenen Autobahnanschluss, vielleicht sogar ein eigenes Autobahnkreuz, so wie das andere auch schon. Aber noch ein bisschen besser durchgeplant, dass es noch mehr zu weniger Stau kommt, sozusagen. Das ist, glaube ich, gerade richtig. Nein, das ist nicht richtig. Ah, und den nimmt er nicht. Also, aber, so. Ich denke, für den Anfang sollte das schon mal lange. Der gefällt mir nicht, der kommt weg. So. Entschuldigung. So, also der in dem Teil da unten, wo da die zwei Bäume mehr oder weniger so sind, der Teil wird zu Agrar. Etwa da. Aber so. Der Teil da. Das wird Agrar. So, und jetzt müssen wir da den grossen Pinsel vornehmen. Da ist natürlich viel vom Wohngebiet noch jetzt in meinem Industriegebiet inne, wo da einfach nichts zu suchen hat. Das ist jetzt ein bisschen gross gewesen, hä? Ah, ich bin einfach mit dem grossen Pinsel da entlang gefahren, darum. Das heisst, so. So, ja, ich denke, das müsste lange. Und jetzt ist nämlich der Rest da von dem ganzen Zeug ist Forstgebiet. Wir gehen auf Forstwirtschaft. Kennen wir ja aus dem Landwirtschaftssimulator. Das da wird Forstgebiet. So, also. Jetzt müssen wir das Ganze noch schön bezeichnen, dass die auch wissen, was wo hinkommt. Also das da ist Agrar. Und das da ist Forst. So. Dann können wir da schon mal sagen. Nein, da können wir jetzt noch nichts sagen, weil zuerst brauchen wir natürlich den Autobahnanschluss. Also rein theoretisch müsste ich da ein grosses Autobahnkreuz machen. Finde ich das gerade richtig? Ja, wir machen es. Kosten sparen. Pff. Wir machen es einfach. Wir machen es einfach. So, das müsste eigentlich lange. Autobahnkreuz. Das da. Das müsste etwa so. Bisschen weiter runter. Das heisst, da ist lassen wir es auch schnell weichen. Jetzt habe ich gerade ein bisschen Geld aus dem Fenster rausgerührt, ich weiss. Weil das Autobahnkreuz falsch bauen. Aber wir sehen ja, wir kommen das Geld immer ein bisschen zurück über. Das heisst, im Endeffekt haben wir nicht sehr viel Geld verloren. Das ist in Ordnung. Andersrum wäre es nicht. So, ich möchte die Straße eigentlich gerne da anschliessen. Geht das denn nicht? Wieso geht das denn nicht? Also, schau, machen wir das so. Und es gibt jetzt eine ganz lustige, komische Strassenführung, das kann ich euch jetzt schon versprechen. Oh, die Straße muss ein bisschen weg. Die Straße, die muss da weg. Dann die Straße muss da weg. So. Gut, dann müsste die Straße da weg. Und dann kann man, glaube ich, anfangen, Autobahn ziehen. Also, das ist die Autobahn, die reingeht. Die kommt da hin. Das ist die Autobahn, die rausgeht. Die kommt da hin. Also vom Kreisverkehr sozusagen. Dann ist das die, die in die nach links geht. Das heisst, die kommt da hin. Und das ist die, die nach rechts geht. Die kommt da hin. So, da genau das gleiche Spiel. Das geht da durch. Das heisst, etwa so. Und da würde es etwa so bedeuten. Da hätte ich Geräte gern. So, genau. Und der da. So, dass wir nicht zu krasse Knick drin haben. Jetzt müsste das eigentlich schon wieder funktionieren. Jawohl, sie haben den Weg gefunden. Wunderbar. Ja, läuft. Oh, sehe ich gerade. Es gibt ein paar, die da rausfahren und da wieder reinfahren. Das heisst, die könnte man noch schnell verbinden unterirdisch. Da will ich da mal schnell schauen. Das heisst, man bräuchte da gerade eine Decke draus. Da geht's nicht. Natürlich geht's da nicht. Wieso soll es auch dort gehen? Wieso soll es dort gehen? Hä? Ja, ist schon so, oder? Natürlich geht das nicht. Wieso soll es auch gehen? So, jetzt. Warte mal. Stimmt das überhaupt? Ja, das stimmt. Ja, das läuft. Gut, okay. Haben wir unser nächstes Autobahnkreuz gemacht. Also, respektive unser altes ein bisschen aufgebessert. Und jetzt ist es ja so, wir haben hier eine einführende Straße, wir haben eine ausführende Straße. Die einführende Straße würde ich eigentlich gern auf dieser Höhe hier anbinden. Heisst also, wir gehen auf die Oberfläche und sagen, du Straße machst hier am Bogen. Und da hinten. Und gehst dann da rein. Zack. Und du Straße gehst da rüber. Gehst da rüber. Gehst da rüber. Und gehst da rein. So. Ja, genau. Wunderprächtigstens ist doch das. Jetzt brauche ich natürlich noch Wasser, die armen Käben, weil sonst kommen sie wieder Wasser, ich habe kein Wasser, oh, ich bin so arm, ich habe kein Wasser. Also gehen wir auf den Wasser. Wahrscheinlich sage ich das nicht in dieser Tonlage, aber mit dem gleichen Inhalt. Ich weiß jetzt schon. Ja, du mache ich Freestyle bauen da, mache ich von unten, mache ich von oben. Wie es einem gerade so bastelt tut halt. Zack, zack. Hihi, nicht verbunden. Gut. Okay, also Wasser haben wir also genug. Strom müssen wir dann schauen. Wir müssen den Strom irgendwie zuerst von daher über nehmen. Heisst also, da kommen wir mal zuerst Felder rein. Und ich glaube, hoffe, dass da müsste funktionieren dann. Haben die Strom jetzt, ja oder nein? Sie haben kein Wasser. Habe ich da kein Wasser abgezogen? Ich habe kein Wasser abgezogen, natürlich. Wie sagt ich, habe Wasser abgezogen? So, jetzt haben sie Wasser. Gut. Wunderbar. Gut, der erste Teil von meiner neuen Industrie steht. Von meiner sauberen Industrie. Wohlgemerkt. Weil, wäre das keine saubere Industrie, könnte ich die nicht gerade da neben die Wohnhäuser bauen. Und ich muss ja irgendwie ein Platz sparen. Ich muss schauen, dass der Platz irgendwie aufgeht. So, läuft. Läuft wirklich. Läuft wunderbarstens. Ich habe gerade ein Flugzeug gehört. Ich habe ein Flugzeug gehört. Ich glaube, der Kauf von dieser Kachel da oben, das ist die beste Idee, die ich je gehabt habe. Bis jetzt. In diesem Spiel. Läuft, läuft. Also, wir haben ein neues Industriegebiet. Oh, jetzt habe ich gerade geklatscht und das ist wahrscheinlich sehr laut gewesen, tut mir leid. Ich bin nämlich sehr erfreut gerade. Weil es funktioniert einfach. Wir haben schon bereits eine halbe Million auf dem Konto und das mit 18'000 Einwohnern. Wir haben einen Cashflow von 8'600 im Moment, was ich einfach, das ist übermäßig. Das ist unglaublich, der Cashflow, den wir jetzt im Moment haben. Ja, das freut mich wirklich riesig. Weil das Spiel ist nicht einfach. Ich habe schon so viele Leute gesehen, respektive YouTube-Videos gesehen von Leuten, die das Spiel ähnlich gespielt haben, zwar wie ich, aber eben doch nicht ganz so ähnlich. Und glaubt mir, bei denen ist so einiges mehr in die Hose gegangen als bei mir. Ich wollte jetzt da nicht sagen, dass die Stadt so wird funktionieren, überhaupt nicht, weil sie ist noch klein. Sie ist klein, glaubt mir. Früher oder später werden wir hier eine riesige Stadt haben, die auch über den Fluss wird gehen, weil das ist mein Ziel. Ich will hier hin, möchte ich eigentlich irgendwo ganz weit unten, die Kacke sehen wir nicht einmal, möchte ich eigentlich gern den Flughafen haben. Dann. Irgendwo da unten. Und der Zuganschluss fehlt natürlich noch und all das gute Zeug. Aber für den Anfang sollte das lange. Ich danke vielmals fürs Zuschauen. Wünsche euch noch einen wunderschönen Tag und wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao zusammen.